Hä? Hä? Jampf! Bäh! Bäh! Das brennt in den Augen! Du, was ist das für eine komische Soße? Hoi Krocki! Kennst du das nicht? Das sind Seifenblätterli. Nein, das ist auf alle Fälle grusig. Voll Werk. Die sind auch nicht zum Essen, die sind zum Spielen, weißt? Spielen? Das ist dann lustig. Schau. Ha. Ah. Jetzt ist sie einfach explodiert. Das ist nicht schlimm. Weißt, ich kann ja immer wieder neu nachmachen. Oh, die sind denn schön. Da mache ich gerade ein kleines Tänzli. Hoi Bea, machst du ein richtiges Seifenblätterballett? Oh, das ist richtig schön. Uah, ich komme! Alles auf die Seite! Geht weg! Oh, so schön! Oh. Entschuldigung, Miro. Macht nichts, Lele. Ist nur blöd, dass wir jetzt gar kein Seifenwasser mehr haben. Ja, wirklich schade. Die sind so schön gewesen. Dann brauche ich. Tada! Eins, zwei, Hokus Pokus. Eine tolle Überraschung gibt's für uns. Wundermagisch, geheimnisvoll. Zauberschachtel, die ist toll. Hoppla! Ja, Seife. Und Derrick brauchen wir auch noch. Danke, Schachtel. Ja, schön. Und was machen wir jetzt? Kommen Kinder Spiele machen, hüpfen, gumpen, viele Sachen. Es braucht Idee und Fantasie. Machet mit, ihr sind alle dabei. Miro, es hat ja gar kein Blätterli mehr. Die müssen wir machen. Zuerst tut man Seife ins Wasser, dann mischt man alles gut durcheinander. Und schon hast du einen säufigen Seifenschaum. Wow, dann probiere ich das grad mal aus. Oh, der Lele kann das denn gut. Ich will auch. Die ist ja riesig. Oh, Lele, fest blasen. Oh, weisst, ich bringe sie nicht weg. Wie angelimt, helfen mir doch. Oh. Wart noch, ich habe eine Idee. Hey, hör auf, das Putzele. Das mache ich dann extra, du Lappi. Jetzt hat's geklappt. Danke, Ricky. Bitte gern geschehen. Du, Miro, darf ich auch Seifenblätter machen? So grosse und herzige kleine. Super! Jetzt machen wir ein Seifenblätterfest. Wow, schaut nur! Die fliegen dann hoch. Schaut, der Chief kommt! So, Qualitativ. Willst du auch mitmachen? Da sind wir. Komm schnell. Fein. Das gefällt mir. Fein. Das war es und das nächste Mal sind wir auch wieder dabei. Miau!